Jungs, haben wir CJ wieder aufgemacht? Nein, noch nicht. Nein. Also machen wir wieder auf, oder was? Nein, wir sind gerade nur der alte Vibe ein bisschen am Spüren. Ja. Bro, machen auf, Jungs. Dings hat niemand Gusi-Route. Ja, Inferno hat Gusi-Route. Ja, Bro. Was sind ihr? Sind ihr neu oder was? Nein, Bro, wir sind gerade zivil unterwegs. Ey, Also, Bro. deine Stimme kommt mir bekannt vor. Juno, Bro. Ah, Eben noch einen Twitter machen, CGF is watching. Oh shit, der Diddy drippt aber auch anders. Ja. Ich muss auch irgendwas anderes anlegen. Ja. Nein, lass sein, du bist legendär, du darfst nicht anders anlegen. Ey. Es gibt Sachen, darf man nicht ändern. Ja gut, das Durag darf ich nie ändern, Alter. Ja, ich darf meine Haare auch nicht ändern. Ja, die sind jetzt auch schon mittlerweile ein bisschen Legend, ja. Ja, aber ja, es gibt Sachen, die kannst du nicht mehr ändern, glaub mir. Ich kann jetzt auch keine lange Haare machen, das sieht voll schön. Bro, wir müssen einfach aufpassen wegen dem Bandana. Weißt du, Banana, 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 Banana. Represent. Hat jemand noch grüne Karren? Du darfst niemand vertrauen. Stell sicher, dass dich niemand verfolgen. Immer mit offenen Augen über die Straße laufen. Auch wenn nur heute schnell Gras willst gehen kaufen. Ob Sunrise, Swisscom, Bullen sie an und hören jeden Scheisston. Bro, ich kann den Tweet nicht machen, irgendein anderer muss. Also machen, warte. Schreibst, nimmst den mit dem Dings, CGF is watching you. Aber bitte schreib CGF richtig, Alter. CGF. Was kannst du falsch machen? Ja. Nicht eine Schöge. Hat er Oh, aus? in einem anderen Film, er fährt die ganze Zeit. Hey! Da steig mal aus, der Hure. Hast du auch Augen, Mann? Warte, noch einmal Paradeplatz-Szene. Oh, Jungs, hilf von mir. Das ist nicht wie euch das Problem. Oh, der Autohandel eröffnet.